Der Grundstein unseres Plans ist gelegt. Cesar auf unsere Seite zu bringen, war erst der Anfang. Gastino! Wehe, du sagst meinen richtigen Namen vor Big Man, dann setzt es aber was! Ist das klar? Wenn wir das alles hinter uns gebracht haben, gibst du mir mein Herz zurück und lässt mich wie besprochen frei. So lautet unsere Abmachung. Vergiss das nicht. Wenn du dich nicht an dein Versprechen halten solltest, kann ich nicht für die Sicherheit deines Sohnes garantieren. Verstehen wir uns? Halt mal die Luft an, ja? Mein Mann hält immer, was er verspricht. Darauf kannst du wetten, Gas stinkt so. Gas stinkt so? Es heißt Gastino! Den merk ich mir! Du Elender! Den kümmert es, beruhigt dich. Du bist und bleibst ein Dreckskerl, egal wie du dich nennst.